Willkommen zu Frequent Traveler TV, heute mit einer frisch gepressten Sendung für euch. Gerade bis 10 Sekunden vorm Call noch einen Kunden gehabt, aber trotzdem alles geklappt. Carsten S. Ich hoffe, ich habe den Fehler, ich habe den Fehler, glaube ich, auch im Vorspann. Aber nun gut, ist halt so. Nichtsdestotrotz, danke, dass ihr heute wieder dabei seid bei Frequent Traveler TV. Die Themen, die wir heute haben, sind durchaus spannend, interessant und vor allem auch bemerkenswert für einen Sonntag. Lange Schlangen in Großbritannien. Dort gibt es einen IT-Fehler. Dann gibt es nicht nur deutsche Regierungsjets, also Ex-Regierungsjets, sondern jetzt auch Frankreichs A340 Regierungsjets sind wohl auch im Iran gelandet. Wir haben dann von Lufthansa-Chef Carsten Spohr die Ansage, ITA kann die Nummer 2 im Konzern werden, wollen also alle überholen, obwohl sie halt, ich will es jetzt nicht so sagen, aber durchaus defizitär sind. Wir haben dann Singapore Airlines und wir haben Delta, die die Namen der Passagiere nicht nur wissen, sondern den Passagieren auch die Crewnamen mitteilen wollen. Finde ich komplett Banane. Und wir haben einen Diesel-Deal von Singapur mit Vietnam Airlines nach Frankfurt. Also für Leute, die ein Rückflugticket haben wollen, wenn sie zum Beispiel einen Deal haben wollen mit Singapur, mit Vietnam Airlines, geht es. Lasst uns starten mit den langen Schlangen in England. Und zwar ist bei der Einreise in Großbritannien Heckenbrand gewesen. Und dort geht es dann, sage ich jetzt mal, relativ langsam oder gar nicht voran. Denn bei der Passkontrolle, die ja in England immer war, weil es ja nie Schengen war, ist es so, dass man sich an diesen E-Gates normalerweise durchmogeln konnte. Aber die gab es nicht, weil die E-Gates unter anderem an den Flughäfen Heathrow, Gatwick, Manchester Freitagabend einfach gesagt haben, ich mache Pfingstwochenende, ich habe keinen Bock. Und eine Sprecherin der Gewerkschaft des britischen Innenministeriums in dem Bereich Grenzen, Zoll und Einwanderung hat im Radio 4 auf BBC gewarnt. Sehr, sehr schnell würden sich Schlangen bilden. Je nach Flughafen ist es so, dass 60-80% diese E-Gates benutzen. Ich persönlich, ich mag sie auch. Ich benutze sie in Helsinki gerne, in Deutschland gerne. Ist also relativ cool. Das Einzige, was halt immer doof ist, wenn man mit dem Gesicht dann immer so hochgehen muss, wo dieser Kopf ist. Und manchmal ist das, je nachdem welche Variante man hat, sind sie halt nicht lang genug. Dann ist das hier irgendwo und dann muss man immer so, hallo. Und trotzdem benutze ich die gerne. Und es gibt aber keine Auswirkungen auf die nationale Sicherheit. Das ist ganz wichtig, denn die Briten haben ja bei dieser Passkontrolle dann trotzdem das jetzt anders gelöst. Man macht das wieder manuell und ich bin mal gespannt, wie das weitergeht. Denn in England ist immer wieder viel Spaß und viel los. Was ist eure Meinung dazu? Sagt ihr, dass diese IT-Probleme nicht nur bei der British Airways, die hatten wir ja auch gestern zum wiederholten Male, sondern auch bei der IT sind. Ich kopiere euch gerade übrigens die Frage des Tages, die hatte ich ganz vergessen reinzutun. Ist das ein englisches Problem oder ist das ein Thema, was man bearbeiten muss und sagen muss, ist halt Natur und Computer funktionieren nicht immer. Jetzt geht es weiter. Und zwar das nächste Thema und das ist Marabu. Marabu ist die Tochter der Condor, quasi ein, ich sage jetzt mal ein frisch geschlüpftes Küken, was irgendwie dadurch sich aufmerksam macht, dass es in Estland ist, in Tallinn ist, Tochterunternehmen von der X-Fly und der Condor. Aber sie sorgen für richtige Probleme. Ich habe leider nur Bild-Zeitungsbilder gefunden, wo die Leute Randale gemacht haben. Ich hatte das Video, wo die Randale aufgezeichnet worden sind, leider nicht gefunden, sonst hätte ich euch das gezeigt. Da gab es nämlich am Check-in, gerade in München, richtig Probleme. Denn gerade in München und in Hamburg an dem Check-in waren am Donnerstag, den 15. Mai, das war ja quasi der Anfang, als Flugzeuge starten sollten, gab es Probleme, denn der Flug wurde verschoben. Und da gab es Verspätungen 18 Stunden. Ja? Und dann war aber die Verspätung noch nicht zu Ende, sondern dann war erst die Ersatzmaschine da. Die Ersatzmaschine
war eine kleinere Maschine als der Airbus, der eingesetzt worden sollte. Also mussten Passagiere da bleiben. Da gab es Tumulte, Randale und Probleme. Und dann sind einige Gäste dann mit der Eurowings geflogen worden, nach Olbia und so weiter oder nach Palma. Da sind die Verspätungen, die man jetzt so hat, am 27. Mai, wenn man um 5 Uhr losfliegen wollte, 5:50 Uhr, jetzt um 13 Uhr losgeflogen ist, eher im Bereich von kleinerer Verspätung. Aber immer wieder aufpassen, es gibt trotzdem die Kompensation. Und wenn es sich um Pauschalreisen handelt, was ja in meisten Fällen auch dabei sein kann, kann es sogar noch andere Themen geben. Heißt also, da gibt es viel Spaß. Was haltet ihr vom Marabu, von den Verspätungen, von solchen Themen, wo man dann, ich sage jetzt mal, am Counter Randale macht? Ist das etwas, wo ihr sagt, da würde ich auch Randale machen? Oder sagt ihr eher, nee, die können ja nichts dafür? Und da bin ich mal gespannt, was ihr dazu schreibt und was es dazu gibt. Ganz wichtig, eure Kommentare unten ist natürlich, sage ich jetzt mal, normal, dass Marabu sagt, es soll besser werden und dass man sich bessern möchte. Also insofern alles wieder gut. Weiter geht das Thema Frankreichs Regierung A340. Und es wäre ja eigentlich ein Thema, was in irgendeiner Art und Weise traurig ist, aber es ist so, man hat dem Iran Sanktionen auferlegt, die dürfen keine Flugzeuge kaufen. Deshalb holen sie sich Flugzeuge auf dem Schwarzmarkt, ist es ja auch nicht, aber nennen wir es Graumarkt. Heißt also, irgendwelche Firmen kaufen das. Ich hatte mal so eine Konstruktion gehört, das in Hongkong gekauft und dann gehen die rüber. Und das sind ja nicht die ersten Flugzeuge, die da nach dem Iran verschickt werden, um es mal so zu sagen. Und das ist jetzt passiert mit den 340-200er von der Regierung. Das waren Vierstrahler, die übrigens bei 80.000 Euro pro Stück versteigert werden sollten als Startgewinn oder Startpreis. Und dann sind es 880.000 Euro gewesen. Eigentümer verschwanden, die Flugzeuge verschwanden und sind jetzt wohl im Iran aufgetaucht. Und das Schicksal der Flugzeuge nach der Auktion war jetzt so, dass sie vom Pariser Flughafen Charles de Gaulle, an dem sie geparkt waren, zuerst ganz schnell vom Hof gehen sollten und wurden deshalb zunächst in Chartres in Zentralfrankreich geparkt. Und die weitere Betreuung der Jets wurde organisiert von der Wartungsfirma LM Aero. Und dann blieben die ein gutes Jahr dort, die 340er. Dann gingen sie nach Indonesien. Der erste 340er flog dann am 10. April 2022 nach Kertajati International Airport auf Java. Und die Schwestermaschine folgte dann am 19. Mai 2022. Da gab es dann neue Kennzeichen. Heißt also, die sind dann umgelabelt worden und dann hört man gar nichts. Und dann ging das auf Flightradar los. Luftfahrtblogger Gerjon, der guckte nach und sagte, die sind dann mit unbekanntem Ziel nach Nordwesten geflogen. Allerdings haben sie noch Registrierungen jetzt aus Mali, also nochmal umgenannt worden. Und als das dann passiert ist, sind die nach Afrika nicht geflogen, sondern sind in den Irak geflogen. Zielstrebig, ganz knallhart. Und die sind dann über Indien wahrscheinlich da ab und Transpondersignale sind verschwunden, also gecrasht sind die ja nicht. Deshalb geht man wirklich davon aus, dass man über Umwege in den Teheran geflogen ist. Das ist ein Krimi, das wäre was für Netflix, das fände ich mal geil. Und das ist das gleiche Schicksal wie die ehemaligen Turkish Airlines 340er. Die sind ja ähnlich, nämlich über Johannesburg dann gekommen. Und wir hatten ja da von Airbus die Bilder, die hatte ich euch ja gezeigt, quasi von so einem Satelliten, der die dann gefunden hat. Ich finde das eine coole Geschichte. Ich finde sowas immer wieder spannend, weil das halt so ein bisschen James Bond-mäßig ist. Aber auch hier könnt ihr kommentieren und eure Meinung zu sagen. Jetzt, da gibt es wieder ostentatives Aus- und Einatmen von mir, weil das ist etwas, was ich jetzt nicht wirklich verstehe. Carsten S. aus M., Name der Redaktion bekannt und nicht geändert, sagt Folgendes. Und das müssen wir uns auf der Zunge zergehen lassen. Das ist in meinen Augen relativ harter Tobak. Einmal natürlich
als er gefragt wurde, er sollte mal vergleichen, wie so die Übernahmen sind. Übernahme von Brussels, Übernahme von Swiss oder aber auch von der Austrian Airlines und jetzt von der ITA. Wie ist das so in seinen Augen? Und seine Antwort ist, wenn man die strategische Bedeutung und die Größe des Marktes schaut, glaube ich definitiv, dass die ITA unsere Nummer 2 werden kann nach Swiss eines Tages. Hört, hört, wertes Fliegervolk. Carsten S. aus M. bei München, Name der Redaktion bekannt, nicht geändert, sagte, dass so viel Potenzial in der ITA ist. Das heißt also, die haben fast 500 Millionen Verlust gemacht und die sollen dann die Swiss quasi ablösen. Das kann ich mir nicht vorstellen. Man sagt, dass man nach Nord- und Südamerika fliegen möchte. Man möchte die Partnerschaften zu Air Canada, aber auch United Airlines leveragen, weil dort Anschlussflüge sind. Und man möchte dann auch Flüge nach Asien, Nordafrika und den Nahen Osten ab Rom bringen. Das heißt also Tokio, Delhi, Kairo, Algier, Tunis für Destinationen, die Carsten Spohr sich vorstellt oder seine Planung. Und mit diesem südlichsten Drehkreuz soll dann quasi die Profit Cow Swiss überholt werden. Finde ich krass. Krass, krass, krass. Da bin ich mal gespannt, was ihr dazu denkt, was ihr als Armchair-CEOs dazu sagt. Ich als Armchair-CEO habe dazu auch eine Meinung. Ich kann es nicht vorstellen. Ich glaube, da muss noch viel, viel Wasser, wie heißt das Ding, den Tigris? Ist das der Tigris? Wie heißt denn der Fluss in Rom? Da brauche ich eure Hilfe, kommentiert, Fluss in Rom. Runterfließen, bis das so weit sein kann. Entweder muss die Swiss mit ihren Umsätzen so weit runtergehen, dass die ITA da eine Chance hat, oder es wird wirklich so profitabel für die Fluggäste, weil man Lasagne mag. Hier an dieser Stelle nochmal Grüße an Tore. Wir warten noch auf unseren Termin, wann wir einen Deal machen, und zwar den Stammtisch in Mailand. Freuen uns auf Lasagne. Dann gibt es noch eine Meldung, die ich eher in diesen Zeiten merkwürdig finde. Und zwar ist das die Mitteilung von den Freunden aus Singapur. Und zwar Singapore Airlines hat jetzt gesagt, dass sie das Maskenmandat für ihre Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter in den Flugzeugen ab 1. Juni aufheben wollen. Das ist fast ein Jahr, nachdem wir als Passagiere ohne Maske fliegen dürfen. Und zwar ist das so, dass die Flugbegleiterinnen und Flugbegleiter gesagt haben, ja, das ist alles nicht so toll, weil die dürfen keine Maske tragen als Crew, auch wenn sie es wollten. Das finde ich ja wieder bekloppt. Und wenn man der Straits Times folgen darf, das ist ja die lokale Zeitung, sagt sie, dass dieses Memo, was geschickt worden ist, um einen identischen und einheitlichen, konsistenten Look zu haben für das Personal, für ihre Iconic Uniform, also die ikonische Uniform. Ist das so, dass die Maske euch irritiert, oder sagt ihr, hey, wer die Maske tragen will, soll sie tragen? Ich persönlich finde es besser, wenn man die Maske tragen kann, wenn man sie möchte. Und gerade in asiatischen Ländern ist es doch üblich, dass die Asiaten die Maske ja gerade dann tragen, wenn sie andere schützen wollen. Deshalb finde ich das jetzt irgendwie counterintuitive, also gegen der Intention. Weil wenn man das sich anguckt, ist das so, dass man ja damit die Leute doch ja stigmatisiert. Und was man auch angucken sollte, ist, wie ist es denn bei Scoot? Das ist ja im Prinzip die Low-Cost Singapore Airlines, wenn man so will. Und da ist dasselbige. Also das heißt, dass man da ab 1. Juni die Maske nicht mehr tragen darf. Und gegen solche Verbote bin ich wirklich. Ich bin eher ein Freund davon, dass man sagt, wenn du willst, kannst du tragen. Also hier nochmal eure Kommentare. Da brauchen wir euren Hinweis und was ihr davon haltet. Dann habe ich noch das zweite Knüller-Thema gefunden. Und zwar ist das zweite Knüller-Thema Delta Airlines. Und zwar möchte Delta Airlines die Namen der Cabin Crew an Passagiere einen Tag vor Abflug mitteilen. Wir hatten sowas Ähnliches mal bei Lufthansa. Bei Lufthansa war das nicht so, dass wir die Namen mitgeteilt gekriegt haben, sondern Hornzirkel konnten eine bestimmte Flugbegleiterin oder Flugbegleiter requesten. Und das finde ich auch problematisch.
Es ist ja toll, dass man mit Flugbegleiterinnen und Flugbegleitern gut auskommt. Keine Frage. Aber das Stalking ist halt ein Riesenproblem. Es gibt halt viele Leute, die haben einen an der Marmel. Und wenn die dann halt jemanden auserkoren haben, kannst du damit dann halt den Flugbegleiterinnen und Flugbegleitern das Leben schwer machen. Delta sagt, man sagt die Crewhotels nicht und so weiter und so fort. Aber auch selbst solche Informationen sind relativ schnell rauszufinden. Ich finde es persönlich befremdlich. Und zwar ist es so, dass man das im Rahmen machen wollte, dass man die Crews an hier halt ihren Leistungen von den Passagieren, so wie es bei British Airways war, gibt es ja auch diese Coupons oder gab es die Coupons, wo man sagen kann, hier, du warst heute toll, du bist above and beyond gegangen, das ist meine Recognition und dafür haben sie dann Punkte oder irgendwas gekriegt. Ja, nur ist das doch wurscht, ob ich schon einen Tag vorher weiß, wie das ist. Und gerade die Flugbegleiter-Gewerkschaft, die laufen da natürlich Amok und Sturm und das in meinen Augen natürlich absolut zu Recht. Selbst der Vorname ist doch schon zu viel Information. Also für mich ist das etwas, was gar keinen Sinn macht. Man kann natürlich da so eine Art Opt-out machen und kann sagen, ja, ich möchte da nicht den Namen und so weiter. Aber die Gewerkschaft sagt auch hier, dass dieser Prozess sehr kompliziert ist und er ist auch insufficient and insulting. Also das heißt, er ist da halt nicht ausreichend gemacht und dokumentiert, wie man es macht. Ich finde, das ist eine Idee, die komplett Banane ist. Also bei aller Liebe zum Detail. Sagt ihr, macht es Sinn? Oder sagt ihr, nee, das brauche ich nicht, auch nicht im Rahmen. Ich meine, wenn ich an Bord komme und dann macht jemand einen geilen Job, dann kann ich den Coupon doch geben oder das, was ich halt als Token of Appreciation habe, da brauche ich den Namen doch vorher nicht zu wissen. Und wenn man halt 25 Sabines da hat, finde ich, macht keinen Sinn. Also lieber nicht. Aber hier bin ich gespannt auf eure Fragen und das ist ja auch zum Beispiel ein zweiter Teil der Frage des Tages. Jetzt haben wir so ein Deal Zeit und zwar geht es direkt los. Ich gebe euch den Screen. Da seht ihr das auch von Singapur über Saigon oder über Hanoi nach, ist das Hanoi? Ja, nach Frankfurt in der 787, glaube ich, geht das sogar bei den Freunden von Vietnam Airlines. Wichtig bei diesem Deal ist zu beachten, dass er in der Buchungsklasse D und I ist, gibt keine Restriktionen, unlimitierte Stopover sind möglich in Vietnam für $10. Das ist kostenlos quasi. Eine Change-Fee kostet $20 für Cancellation und Refund und 20 für Reissue und Ticket-Change. Aber für 1.859 € ist das ja mal ein geiler Preis, oder? Also da muss ich ehrlich mal sagen, das ist richtig cool. Distanzen haben wir auch, 675 oder 1370, je nachdem, ob man Saigon oder Hanoi macht. Und dann nach Frankfurt sind es einmal 6006 und einmal 5422, das sind 13.474. Dann gibt es natürlich bei den Freunden auch nochmal Meilen, das ist ja SkyTeam. In der Buchungsklasse D, Singapur, Hanoi und so weiter. Ihr seht das Ganze ja, dann sind das 28.412 Meilen bei der China Southern, dann bei der China Eastern 21.856, genau wie bei der Aeromexico 20.372 sind es bei Aeroflot, Vietnam, Czech 16.974 bei Garuda, Air Europa, Flying Blue, Korean, Xi'an Airlines 13.580, genau wie bei Delta, Saudi Arabien, China und bei Aerolíneas Argentinas. Ja, das ist doch mal ein guter Deal, oder? Jetzt können wir noch mal die Frage des Tages uns angucken, damit ihr die auch beantworten könnt. Ganz wichtig an dieser Stelle ist einmal Carsten S. aus München. Hat er da eine richtige Einschätzung? Nummer 2 im Konzern, die Swiss überholen. Oder die andere Geschichte ist, warum sollen Passagiere den Namen der Crew im Voraus wissen? Vor allem, auch wenn es nur der Vorname ist, macht so etwas Sinn oder nicht?
Da bin ich mal gespannt, wie ihr dazu reagiert. Bei der Frage des Tages, denkt dran, dass ihr den Kanal nicht nur abonniert, Glocke, Like und kommentiert, sondern auch Kanalmitgliedschaft macht. Also, jetzt liken, ganz, ganz wichtig. Auch du, liken. Wir haben mehr Zuschauer als Likes. Wie kann das sein? Abonniert den Kanal, Kanalmitgliedschaft. Und Allegris haben wir noch 2 Plätze wieder frei. Wer dazu Lust hat, kann sich bei mir melden. Bei der Rufnummer kann ich den Link schicken. Dann gucken wir doch mal, was ihr heute so an Fragen und Antworten von mir bekommt. Eure Fragen, da sind wir bei einer, so, zack, so ordentlich noch die Nummer eingetragen, damit wir die Zeiten alle haben. Hallo Bernhard, hallo Stadtbär, hallo Sven, hallo Thomas, hallo Frank, frohes Pfingstfest nach Bremen. Frank schreibt, die Alpha India Mike ist wieder zurück aus Manila. Heute Morgen um 10.25 Uhr setzt die A318 Frankfurt auf der 07R auf. Rechts, Lufthansa sind wieder glücklich. Ja, dann kann die nächste Maschine nämlich nach Manila gehen. Die steht ja in Frankfurt schon parat. Ingo schreibt, Palim Palim, eine Tüte Fritten bitte. Ne, eine Flasche Fritten, ne? Hallo die Frau Alat, Grüße. Dann hallo Ronny, hallo Roland, Grüße nach Rauris. Dann der Hinweis, ein Zuschauerservice von Frau Ahlert auf dem Weg nach Berlin. Auf der A2 funktioniert es super mit CarPlay. Das heißt also, wer die Sendung sich angucken möchte bei der Autofahrt, sollte auf CarPlay gehen. Da könnt ihr wenigstens hören. Nicht auf den Bildschirm schauen, konzentriert euch auf den Verkehr. Frau Ahlert, immer schön geradeaus gucken. Es sind auch einige Blitzer auf dem Weg, Sie kennen sie ja alle. Deshalb sicher fahren. Gute Fahrt. Hallo Frank, hallo Thorsten. Es fehlen ja nur noch 5, bevor du Kanalmitglied wirst. Ich zähle mit. Dann hallo Wings and Rails, hallöchen, hallo Matthias. Und Matthias sagt was ganz Wichtiges. Computer lösen Probleme, die man ohne sie nicht hätte. Das ist richtig, aber du bist ja vom Fach, wenn ich das richtig verstehe. So, Roland. Ich bin schon mal in Frankfurt eingereist, war damals nur eine automatisierte Passkontrolle funktionierte. Lange kein Hilfspersonal bei Anstellen gewesen. Frankfurt ist leider nicht in Asien, wo das organisiert ist. Ja, das stimmt. Auch in Dubai ist das wesentlich besser organisiert. Und in Dubai ist das ja auch so, dass du quasi nur mit Gesicht, also du brauchst noch nicht mal Pass auflegen. Das ist alles schon Geschichte, gerade bei der Ausreise. Also ich finde das sehr, sehr geil. Wartezeit 1 Stunde, das sollte das heißen. Hallo Armin. Tiber war der Fluss. Danke Sven. Ich wollte euch natürlich was geben, damit ihr antworten könnt. Tiber, wie bin ich denn auf Dings gekommen? Keine Ahnung. So, hallo Totti. Moin zurück. Bestes Reiseziel im Sommer in Europa. Dafür müsstest du uns ja sagen, was du von dem Reiseziel erwartest. Wenn du sagst, du möchtest lecker essen gehen, du möchtest Meer haben, du möchtest Strand haben, du möchtest Berge haben, du möchtest wandern, du möchtest einfach nur relaxen, dann können wir noch mal reden. Aber so pauschal muss ich dir leider sagen, kann ich dir leider nichts sagen. Ich sage jetzt einfach mal Barcelona. Ich sage einfach mal Helsinki. Ich sage... was sagen wir noch? Athen geht immer. Athen geht immer. Essen ist lecker, ist geil. Und, was wollen wir ihm noch sagen? Frankreich irgendwas. La Cano de Océan. Mal was Exotisches. So, Roland. Tiber bzw. Tevere. Auch danke dafür. Heißt der Fluss in Rom. Genau. Dann, Sven, ich glaube, Carsten S. aus M will wirklich versuchen, die Übernahme der ITA weiterhin schmackhaft zu machen. Ja, das war auch so mein Gedanke, den ich hatte, wo ich dachte, ob der Carsten da nicht mal einfach nur seinen Aktionären erklären will, ich bin der Geilste, ihr seid doof. Und dass das irgendwie so eine Art Zwangsoptimismus ist. Also ich wünsche der Lufthansa nichts Schlechtes. Verstehe mich da nicht falsch. Also ich glaube schon, dass wenn die ITA Gewinn macht und so weiter, dass das ein cooler Scheiß ist. Aber ich bin trotzdem skeptisch und dass der Weg bis dahin noch sehr, sehr steinig ist und der Tiber oder der Tevere noch viel Wasser runterlaufen lässt, bis
das wirklich mal in trockenen Tüchern ist. Aber darauf erstmal dann Lasagne und ein Ramazzotti. So. Frank sagt, Carsten Spohr hat recht, die Swiss wird die Nummer 1 und dann ITA auf 2, Auer auf 3, Brüssel auf 4, Ella auf 6. Habe ich jemanden vergessen? Nein. Aber lustig, dass Lufthansa kein Geld macht mit der Lufthansa, ne? Dann, die Swiss ist innerhalb der Lufthansa-Gruppe fast unschlagbar, da sehe ich ITA Nummer 3 noch vor der LH und hinter der Austrian. Das ist auch eine spannende. Wir können ja mal so Wetten abschließen. Bei meinem letzten Turkish Airlines Flug hatten 2 Crewmitglieder eine Maske auf, die andere nicht. Hat mich als Passagier natürlich nicht gestört. Singapur vorher extrem streng und auf einmal genau das Gegenteil. Ja, das ist immer so. Das heißt, man hat auf der einen Seite ein Extrem, dann auf der anderen Seite das andere Extrem. Und das ist dann immer so Ping-Pong. Und wenn wir unseren lustigen, wie heißt er nochmal, Karl Lauterbach reden, wir wären ja am Killer-Virus fast eingegangen. Komischerweise ist da keiner dran verreckt. Gott sei Dank. Aber man sieht halt, dass Leute doch durchaus zu sehr viel extremen und radikalen Lösungen neigen. Tore, bist du eventuell Bayern-München-Fan, nur weil der BVB zu doof war? Naja, nun gut, ist halt so. Ich bin kein Fußballfan, deshalb kann ich nur spötteln. Mir ist es egal, wer deutscher Meister ist. Sven, die Namen vor Abflug gehen mich nichts an. Ehrlich gesagt, nachdem ich die auch nicht als Hon würdig immer Freddy request. Geht ja leider nicht mehr. Du kannst es nicht mehr machen. Und Gott sei Dank ist es also komplett Banane. So, Stadtbär. Das, was Carsten M. von sich gibt, wird Frank Stechny richtig ein. Genau, ja. Dann, also Token geben für tolle Bekunde finde ich eine tolle Idee. Meistens, wie in vielen Berufen, hört man immer Beschwerden, viel zu selten. Ich sage immer Danke, wenn ich aus dem Flugzeug aussteige. Ich sage nur nie Danke, wenn es halt doof war. Ich sage dann auch nochmal was so nach dem Motto, hätten wir besser machen können. Also ich gebe beide Feedbacks. Einmal negativ, aber auch positiv. Wobei meistens mein negatives Feedback besser ist als mein positives, das gebe ich zu. Wenn man den Namen der Crew weiß, dann kann man ja auch jeder Passagier ein klebendes Namensschild tragen. Hello, my name is... Ja, genau. Und dann kannst du ja auch zum Beispiel noch, wie auf der Wiesn, kannst du eine Schleife tragen, ob du zu haben bist, nicht zu haben, was du machst, ob du vielleicht verfügbar bist heute Abend, wenn die Crew da zum Beispiel im Crewhotel ist. Availability, keine Ahnung. Tanzpartner, ihr wisst, was ich meine. Dann, im Restaurant frage ich auch nicht die Namen aller Bedienungen. Warum im Flugzeug? Nö, brauche ich nicht zu wissen. Denke ich auch, dass das so ist. So. Ich dachte, das zählt erst ab gestern. Dann insofern sind es nur noch 3. Dann bist du ja ab nächsten Samstag mit dabei. Juppadiadai. So, dann... Ja, Thorsten, schick mir einfach eine WhatsApp-Nachricht, dann machen wir das nachher nochmal im privaten Call mit der Allegris-Veranstaltung. Das heißt, also wir haben zuerst den Stammtisch, wir gehen vom Flughafen in die Stadt, gehen zum Stammtisch, Lokalität haben wir immer noch nicht gefunden, Sven und ich wollten uns das nochmal angucken. Tore hat einen Tapas-Bar vorgeschlagen, die relativ gut aussieht, muss ich dir ehrlicherweise gestehen. Dann am 27. Juni, 16 Uhr, 18 Uhr Stammtisch, 21 Uhr Allegris-Trakt, da schauen wir uns die neue First Class, Business Class, Premium Economy und Economy an. Und wir haben den Professor ja nicht, Dr. Björn Becker. Und Björn Becker erklärt uns das Ganze und Björn ist dort der Titel ist der Future irgendwas. Also das heißt auf jeden Fall der für diese Kabine maßgeblich mit dran beteiligt war und er steht uns am Stammtisch abends ab 18 Uhr Rede und Antwort, vielleicht sogar früher. Und dann gehen wir um 21 Uhr in den Trakt, nachdem wir leicht angeschickert sind vom Appleboy. Ich glaube, das war jetzt die Kurzversion, deshalb. Also schreib mir hier WhatsApp und dann gebe ich dir den Link und dann geht das direkt los. Frank, Carsten sollte bei allen Überlegungen die italienischen Gewerkschaften nicht unterschätzen. Die ITA-Kiste wird bestimmt spannend, zu Delta Quatsch. Ja, genau die richtige Entscheidung. Delta Quatsch, aber auch die Gewerkschaften in Italien sollte man nicht unterschätzen. Das ist kein Kindergeburtstag. Man hat ja auch selbst bei der UFO gemerkt, dass die relativ randalig sind. Und ich bin mal gespannt, wann sich alle Gewerkschaften
bei Lufthansa zusammenschließen und sagen, hey, du redest nicht mehr mit den Brüsseler Gewerkschaften, du redest nicht mehr mit den Wiener Gewerkschaften, du redest nicht mehr mit den Frankfurter, Münchner Gewerkschaften, du redest auch nicht mit den Kölner Gewerkschaften, du redest auch nicht mehr mit den römischen Gewerkschaften, sondern du redest mit der Lufthansa Europäischen Gewerkschaft. Und damit würden sie dann quasi die eigene Medizin schlucken müssen und hätten dann ein Problem, dass eigentlich die ganze Soße überall gleich viel kostet, weil man alles wieder geglättet hat. Ich finde sowieso im Konzern solche Sachen zu machen immer schwierig, wenn man die einen bevorzugt im Prinzip, wenn man sagt, hier 325 Flugzeuge im Konzerntarifvertrag, das sind Altverträge, die kriegen da richtig Geld und die anderen kriegen wesentlich weniger für denselben Job. Finde ich unfair. Also meine Meinung. So, Sonntagabend haben wir jetzt wieder die Sendung mit Mario Montag. Sonntagabend haben wir jetzt hinter uns gebracht. Ich danke euch, dass ihr heute bei Frequent Traveler TV dabei wart. Danke, dass ihr geschaut habt. Denkt an den Kanal zu abonnieren, die Glocke anzumachen, ein Like dazulassen, aber auch zu kommentieren. Und macht es wie Frank. War doch Frank, ne? Ich bin jetzt gerade doof. Wo war es denn jetzt? Thorsten, Entschuldigung. Macht es wie Thorsten. Werdet Kanalmitglied. Unter Vorbehalt. Also, ich danke euch. Premium Economy oder Business Class? Business Class kann ich empfehlen. Ist immer besser in der Business Class als in der Premium Economy. Also, bis dann, bis morgen in alter Frische und ciao.